ein Stück Steak. Veranpacken, Gigi ihren eigenen Teller zu machen. Genau denselben Sachen, die auf meinem Teller draußen, was ich sowieso niemals machen würde, würde sie nicht an diesen... Was willst du? Kämpf mit Messer. Lass es sein. Nicht einmal in Ruhe frühstücken, Mann. Junge, du kannst kein Fleisch essen, Mann. Ich stell den Teller gleich auf dich drauf. So. Was hast du davon jetzt? Nein! Zu früh gelacht. Falsche Schulter.